Kurdi, mein allerbester Kurdi. Ach, Archie, ich weiß nicht. Wenn ich meinen Kurdi nicht hätte, dann könnte ich gleich Schluss machen. Na ja. Kurdi, Kurdi, Kurdi. So geht das die ganze Zeit. Onkel Krishon fragt immer nach dir. Ich meine, du kannst doch diesmal für mich hingehen, diese Geburtstagsfeier mit ihm im Altenheim. Die sind immer so furchtbar nervig. Ja, aber ich kann dich doch nicht ersetzen. Du bist doch sein wichtigster Verwandter. Ja, aber ihr seid euch doch viel näher. Ich meine, mein Onkel und du, ihr seid doch wie Köhm und Bier. Man kann sich ja den einen ohne den anderen überhaupt gar nicht vorstellen. Du kannst doch wohl einmal für mich einspringen. Ich meine, mein Onkel und du, ich meine, ihr seid doch die besten Freunde und dann lässt du ihn alleine feiern. Wieso denn alleine? Du bist doch da. Das ist sein 105. Geburtstag. Ich kann doch nicht jedes Mal dahin gehen. Nee. Ich weiß ganz genau, warum du da nicht hin willst. Kein Bier, kein Köln, kein Schmück. Weißt du auch warum? Die wollen einem das Sterben so richtig schmackhaft machen. Herzlichen Glückwunsch zu Geburtstag. Wer? Du. Schon wieder? Hier, ich hab das mal so ein bisschen liebevoll eingepackt. Und, hattest du schon viel Besuch, Onkel Krishon? Hier kommt nie einer. Jetzt bin ich ja da. Ja, jetzt. Gib mal her die Buddel. Ja. Letzte Woche haben wir eine Busfahrt gemacht. Aha. Mit dem Bus. Guck an. Was ist das denn hier für ein Schied? Nach Dings, na, wie heißt das noch? Und weißt du, was ich da wieder gesehen habe? Gibt das doch nicht, du. Die Stelle. Mann, oh Mann. Da haben doch damals die Österreicher Oh, Onkel Krishon, hör jetzt auf mit der Österreicher. Ich kann das nicht mehr hören. die Lederbeutel mit dem ganzen Schmuck vergraben. Die Story verfolgt mich schon bald bis in Schlaf. Da war noch Krieg. Und jetzt sind wir wieder an dieser Stelle vorbeigefahren. Mit dem Bus nach Onkel Krishon, du weißt nicht mal, dass du heute Geburtstag hast. Wie wirst du dich denn daran erinnern, wovor meist bald bummelig 100 Jahre irgendwelche österreichischen Soldaten aus Wattenscheid was verbuddelt haben? Mit dem Beil habe ich ein dickes Stück vom Baumstamm zack, abgeschlagen damals. Und das sieht man immer noch, wenn man da vorbeifährt mit dem Bus. Und direkt vor dem Baum, da haben damals, noch kurz vor Kriegsende, diese Soldaten aus Österreich den ganzen Schmuck vergraben. In Lederbeuteln. Ja. Hagebutten Tee und Vollkorntorte. Mit Diätschlagsahne. Jo, nee. Vielen Dank auch, du. Das lass mal lieber Archie machen. Scheint Ihnen ja ganz gut zu gefallen. Müssen alle gleich kommen, ne? Moin. Moin. Mensch, ich denk immer, ein besseres Killerkralleheft, als ich gerade hab, kann es gar nicht geben. Und jetzt denke ich das schon wieder, obwohl ich das schon beim letzten Mal gedacht habe. Diesmal ist Krieg. Oha. Killerkraller, das Oberkommando über die koklonischen Kämpfer. Hab ich euch schon die Postkarte gezeigt? Unser Bürgermeister ist zum Eisstockschießen in Seefeld. Und jetzt erzähl ich was. Hörst du, ich? Es geht ihm gut, er lässt schön grüßen. Die feindlichen Truppen haben sich gerade ins taurische Zentralmassiv zurückgezogen. Ich geb's auf. Und jetzt muss Killerkralle seine Leute über den Tantros-Pass führen. Das ist ungeheuer gefährlich. Oha. Und jetzt kommt das in den Bergen von Panzanien zur Entscheidungsschlacht. Hoffentlich ist Archie bald wieder da. Der ist weg. Wohin? Der hat sich bei uns auf dem Hofen Holder ausgeliehen und ist weg. Der ist mit dem alten Holder weg. Der ist mit der alten Gurke weg.
So. Und nu? Ja, warum geht das hier nicht weiter? Ja, wohin denn? Du hast gesagt, wir sollen hierher. Ja, hier sind wir gefahren. Mit dem Bus. Wann war das? Ja, weiß ich nicht, aber wo ist denn der Baum? Welcher Baum? Ja, der mit der Stelle. Da haben sie den Schmuck vergraben. Ja gut, aber wo? Na, bei dem Baum. Aber wo ist der Baum? Ja, hier nicht. Wo denn? Da, wo Bäume sind. Nee, hier war das auch nicht. Ja, Ja? ja. Hier? Wie heißt das hier? Bramwiesen? Hier war das? Nee. Och Mann, bitte. Aber was mit Bra war das? Das ist doch ein Mist, du. Lederbeutel voll mit Schmuck. Der ganze Schmuck da. Ich hab so die Schnauze voll. Das nächste Mal schicke ich dir Bragelmann. Bra. Bragelmann? Und hier war das. Ja, Bestimmt. ja. Welcher Baum war das denn jetzt? Du musst mal gucken. Der hat so eine Stelle. So mit dem Beil reingehackt. Einen ganzen Ast. Und unter dem Baum haben die dann den Schmuck vergraben. Die verdammten Österreicher. Die mussten ja weg, weil der Russe kam. Ja, ja, komm mal, Onkel Krischer, dann schnacken wir im Heim weiter, ne? Und da hatten die den ganzen Schmuck Ja, komm mal jetzt. erst noch unter den Hosenträgern. Und dann, Moin, Onkel Krischan. na, So, komm mal, Onkel Krischer, wir wollen wieder ins Heim. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. und dann lag das alles da. 105 Jahre, Mensch, das sind aber auch die schönsten Jahre des Lebens, Der nicht? ganze Schmuck in Lederbeuteln unter den Hosenträgern. Immer noch diese nervige Story, du. Der wird ja auch immer ähnlicher, ne? Ja, wir sind auch gleich weg. Wir wollten nur einen Ausflug machen, ne? Dann komm an. Hier ist es damals gewesen. Ich habe das wiedererkannt. Ganz bestimmt. Onkel Krischan. Wie wär's denn mit dem Schmöck und einem kleinen Lütt und Lütt? So haben wir nicht gewettet, Brackelmann. Brackelmann! So. Wohl bekomm's. Das ist mein Verwandter. Ja, aber Onkel Krischan und ich, wir sind ja wie Bier und Köp. Mein wichtigster Verwandter, das hast du selber gesagt. Kurti, Kurti, Kurti. Mich immer hinlatschen lassen. Nicht einmal für mich einspringen, aber jetzt die Hand aufhalten, wa? Wo ist denn mein Kurti? Das ist mein Nennwert, Brackelmann. Ja, aber mein Land. Aber mein Verwandter. 50-50. Halbe, halbe. Na gut. Ja, er ist mit dem Bus gefahren und dann hat er einen Baum gesehen. Ja, von wo aus hat er denn den Baum gesehen? Von der Straße oder was? Wo bist du denn mit dem Bus lang gefahren, als du die Stelle gesehen hast? Ja, nach Dings, ja, nach, na, wie heißt das noch? Ja, Basinghausen, Glockenstedt.
Also wir suchen einen Baum mit einem abgeschlagenen Ast am Stamm. Ja, Und der soll hier sein? ja. Guck mal da. Ja, da ist er. Ja, da waren die Österreicher. Und dann habe ich mich versteckt und alles gesehen. Und dann habe ich da eine Zelle gemacht. Da war ja noch Krieg. Frost. Ich sag dir das. Sie kamen von Wattenscheid, die verdammten Österreicher. Warnemünde ist die Hauptstadt. Glaube ich, dreh gleich durch. Ja. Also so geht das nicht. Hörst du was? Oh, Mann. Mach da keine Schramme in den Metalldetektor rein, Mann, sonst nimmt Lackmeyers Baumarkt das Ding nicht zurück. Hörst du denn was? Nein. Aber wenn du was hörst, dann sagst du Bescheid, ne? Ja. Nicht, dass du nachher dir die Stelle merkst und hierher kommst, wenn wir nicht mehr da sind. Ach, Archie. Hörst du jetzt was? Was? Ja. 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 Wir bringen ihn dann morgen zurück. Ganz bestimmt. Ja. Aber es ist gerade so gemütlich. Ich meine, dann können Sie sich ja auch mal von ihm erholen. Ne? Ja. Dann bis morgen. Ja. Wiederhören. Mein Onkel ist sich ganz sicher, dass es hier war. Und der ist nicht senil, der weiß doch allerhand. Hörst du was? Na klar, natürlich. Mensch, jetzt soll er mal ruhig, Mann! Ich höre was. Da muss es sein. Scheiß Frosten. Da! Archie, wir müssen hier andere Geschütze auffahren. Dass es Schmuck regnet, kann man ja nicht gerade sagen. Ja, aber es sieht schon gut aus. Ja, ja, sehr gut. Wir kommen voran. Wir machen da weiter in die Richtung. Ja, irgendwo in Norddeutschland muss es ja auch sein. Wir müssen nur genug backen, damit wir auf Tiefe kommen. Ja. Aber eigentlich können die das doch gar nicht so tief verbuddelt haben. Mein Onkel hat doch immer gesagt, die mussten schnell weg. Wer? Ja, die Österreicher. Jetzt fang du nicht auch noch damit an. Ich glaube, ich brauche eine Pause. Onkel Kreschon? Deckung! Deckung! Die Tommies sind da. Wer? Schwere Artillerie. Wir müssen die Gauleitung anrufen. Wen? Wir brauchen hier Truppen. Das muss man denen mal sagen. Der Volksturm. Frau Zweier. Wie habt ihr euch denn durchgeschlagen? Ja, gut. Durch die feindlichen Linien. Ragelmann, sag du doch mal was. Ja, was? Der Westwall. Die Siegfriedlinie.
alles im Arsch. Die Tommies stehen schon vor Klingsiel. Brackelmann und die ist das wieder am Arbeiten, ne? Nun kann uns wohl nur noch der Volksturm retten. Archie, ich hab's. Meinst du wirklich, das geht gut? Bisher habe ich doch wohl immer recht gehabt, oder? Ja, hallo Kuno, ich bin's. Hast du alles gekriegt? Sei aber pünktlich, ne? Gut. Und Kuno, übertreib nicht. Wach auf, Onkel Christian! Mensch, Junge, runter! Ja, das knallt ganz schön, wa? Tommy steht vor der Tür. Meinst wirklich? Sag mal, wollen wir mal hören, was im Radio kommt? Überall tobt der Kampf. In Basenhausen, Glockenstiel wurden die feindlichen Truppen zurückgeworfen. Klingsiel ist dem Erdboden gleichgemacht. Da kann der Tommy sich nicht mehr breit machen. Und das wirft Klingsiel ja auch zurück. Und das freut uns hier in Büttenwader ganz besonders. Und ganz besonders heldenhaft ist der Einsatz von einigen österreichischen Soldaten aus Wattenscheid, die mit Lederbeutel voller Schmuck das Weite suchen. Wer Sich die Stelle merken kann und wer sie gesehen hat, für den verlosen wir hier im Rundfunk eine Packung Schmöck der Marke Synossi und eine Tüte Vogelfutter. Jetzt anrufen und gewinnen, das ist überhaupt nicht schwer. Kannst rauskommen, Onkel Christian! Ist gerade Feuerpause! Soldat! Ei, ei. Meine Männer liegen da hinten. Aha. Wir müssen uns irgendwie durchkämpfen. Zurück nach Österreich. Österreich! Ja. Die feindlichen Truppen haben sich ins taurische Zentralmassiv zurückgezogen. Wohin? Über den Tantros-Pass. Kenn ich nicht. Ist gut jetzt. Und jetzt wird's zur Entscheidungsschlacht in den Bergen von Panzanien kommen. Na dann, nix wie hin. Vielleicht könnt ihr das Ruder ja doch noch mal rumreißen. Ja, aber erstmal müssen wir unsere Lederbeutel in Sicherheit bringen. Ja, ja, richtig. Natürlich. Und ich weiß auch wo. Hoffentlich beißt das nicht. Hast gut gemacht, kannst wieder nach Hause. Können wir das morgen noch mal spielen, Brackelmann? Da? Ja, ja. Oh.
von wegen Lederbeutel. Die haben das in eine richtige Schmuckdose getan. Oh. Diese Österreicher, was? Bist du krank? Schmeiß das Ding weg! Was? Das ist eine Mine! Na super. Man kann ja auch anders reich werden. Es muss nicht immer Geld sein. Was hast du da eigentlich gemacht? Hawaii-Toast. Lecker. Das habe ich ja schon ganz lange nicht mehr gegessen. Ich auch nicht. Lecker. Das erinnert mich immer daran, wie wir früher angeln waren. An der Boddenbeek. Wir drei. Jeden Sonntag. Und dann habe ich euch zurückgebracht. Und dann hat deine Mutti Hawaii-Toast gemacht. Meine Mutti. Ihr beide habt euch ständig gezankt. Das war ganz schön nervig. Aber wenn ihr zusammengehalten habt, dann wart ihr die besten Jungs, die man sich denken kann. Deine Mutti, die war immer sehr stolz auf dich. Ja, so war das damals. Auf meine Mutti. Weißt du, was ich glaube, Ortsche? Ich glaube, der größte Schatz ist das Leben. Und was? Was ist das Leben? Erinnerung. Und die sind manchmal tief vergraben. So gesehen ist es ja meist schön, dass Onkel Christian den Schatz noch gehoben hat. Seine Erinnerungen sind der größte Schatz. Ach ja. Ach nee. Oh, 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 oh.